Moin ihr Keks und herzlich willkommen zurück bei Christainment. Heute zeige ich euch die neue Gaming-Box von King's Loot. So sieht's aus. Wenn ihr kein Video verpassen wollt, dann lasst doch am besten einen Daumen da. Klar, der hilft auch nicht so viel. Ihr müsst nämlich ein Abo da lassen. Genau, ein Abo und die Glocke nicht vergessen, damit ihr kein Video mehr verpasst. Und, schwubbeliwupp, da ist sie schon. Die neue Gamebox. Quadratisch, naja, quadratisch ist nicht, aber ihr wisst schon, was ich meine. Rechteckig. Messerchen. Und es geht los. Ich freue mich. Die Box ist recht durchschnittlich vom Gewicht her. Ich freue mich so nach langer Zeit wieder mal eine Box aufmachen. Finde ich gut. Wenn ihr übrigens solche Boxen haben möchtet, habt ihr unten in der Videobeschreibung, die müsst ihr euch ab und zu mal angucken. Da sind Informationen drin, die recht wichtig sind oder auch mal interessant sein können. Ich verstecke da manchmal so schöne Sachen drin. Könnt ihr euch den Link da reinziehen und darüber könnt ihr euch die Boxen bestellen. Genau. Wow. Also hier ist der Zettel, das Ding tue ich mal weg. Ich will das T-Shirt zuerst haben, da habe ich ein bisschen Platz zum Gucken. Gamer. Oh. Ich gehe davon aus, sehr stark sogar, dass das wieder ein King's Loot selbstgemachtes Shirt ist. Das Motiv finde ich jetzt gar nicht mal so schlecht. Also, ja, guckt euch das mal an. Da ist einiges. Ich kann es jetzt nicht ganz betiteln. Ich würde jetzt sagen, also das ist der Spieler hier vorne. Ein sehr interessanter, verrückt gemachter Spieler. Und das ist der Avatar, den er spielt. Kennt ihr, früher gab es auf MTV mal eine Serie. Ach, Max, glaube ich, hieß die. Der erinnert mich sehr stark an den Typen hier. Mit den Händen auch. Irgendwie ist das nicht schlecht, das Shirt. Interessant auf jeden Fall. Also, ein Shirt. Dann haben wir hier Boxen, ganz viele Boxen. Zum Beispiel diese Box hier. Ein Mothman. Mothman von Funko Pop. Fallout 76. Das Spiel, was ja sehr viel, sagen wir mal, Diskussionsbedarf oder Diskussion ausgelöst hat. Mothman. Ja, es ist ein Funko-Produkt. Ich möchte gerne nochmal betonen, ich kann mir auch mittlerweile auch erklären, warum. King's Loot hat sich jetzt nicht geäußert, schade eigentlich. Warum keine King Shields mehr drin sind. Also das heißt, Protektoren für die Funko Pop-Figuren. Weil sie vielleicht weniger Plastik machen wollen. Die Boxen kommen ja auch nicht mehr mit Tesafilm verklebt, sondern mit so Papierfasern verklebt. Vielleicht ist es so, vielleicht nicht. Ich finde es aber echt immer noch sehr schade, dass hier keine Protektoren mit dabei sind. Das, meine Damen und Herren, war die Box. Ich muss jetzt mal aufheben gehen. Wie durch ein Wunder ist nichts rausgefallen und ich konnte nicht reingucken. Das ist ja verrückt. So, jetzt haben wir hier... Boah, Alter. Okay. Call of Duty. Ein Skull Light. Also ein Licht. Wir haben ein Licht! Hey! Schon wieder. Das ist echt das neue Pseudonym für die Tassen, oder? Lichter. Also der Tap-on, Tap-off. Aber ihr könnt da draufhauen, dann geht's an. Hat bei mir noch nie funktioniert. Ich muss immer richtig... Also raufhauen an, raufhauen aus. Es ist dieser stilisierte Call of Duty Kopf. Also wenn ihr mal guckt. Der ist schon sehr... Sieht aus wie so ein Alien. Auf jeden Fall eine Call of Duty Lampe. Bam. Dann haben wir noch ein kleines Dingsbums. Rage 2 Face Mask. Ist ja nicht ganz so abwegig, ne? Ist ja recht aktuell. Okay, alles klar. Das Spiel Rage 2 kennt ihr vielleicht. Das habe ich sogar gespielt. Ich finde es echt cool. Und das ist so eine Gesichtsmaske. Nein, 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 nicht so was wie ihr jetzt denkt. So, das könnt ihr das sind als so Mehrzweckschals, sage ich jetzt mal dazu. Ihr könnt ihr als Tuch benutzen, ihr könnt ihr als Gesichtsmaske benutzen. So, ich muss die ganz dringend waschen, die riecht extrem, aber gut. So, damit ihr mal seht, wie das Ding so funktioniert.
Ihr könnt die auch als ganz Haube nehmen. Boah. Aber ich finde das Motiv geil. Moment. Haha, ohne die Kippe abzunehmen. Das Motiv finde ich sehr cool. Das ist halt aus Rage 2 diese Goons, also diese total durchgedrehten. Und das sind richtig schöne, verrückte Graffiti-Grafiken drauf. Also das finde ich sehr gut. Auch aktuell zur Lage kann man das Ding sehr gut benutzen. Das finde ich ein gutes Item. Ehrlich, das finde ich echt nicht schlecht. So, dann haben wir ein Buch. Ein Buch. Wow. Oh, ein Anime hätte ich fast gesagt. Ein Dingskirchen. Ach, guck mal. Sekiro. Hanbei, der Unsterbliche. Ist natürlich auch was für die Anime-Box, aber Sekiro ist auch ein Spiel. Und dabei haben wir noch Artworks. Shadows Die Twice. Ab dem 9.4.2020 im Handel. Ja, das gibt's also schon. Das ist sogar recht aktuell. Das finde ich cool. Und es ist, wie gesagt, ein cooler Manga dabei. Nicht vergessen, Mangas von links nach rechts. Also wir sind ja hier, mal so. Das klappt so nicht. Ihr müsst schon da anfangen und dann... Ihr wisst Bescheid. Ich habe es euch gesagt. Das finde ich ja mal interessant. Reingucken tue ich auf jeden Fall mal. So, dann haben wir noch eine Sache, glaube ich. Oder vielleicht noch zwei. Ich schau mal. Das ist witzig. Ja, das kann man zu dieser Zeit echt gut gebrauchen. Also das ist auch eins, was ich sehr sinnvoll finde. Das ist ein PlayStation Controller. PlayStation. Ein Stresscontroller. Ihr kennt Stressbälle, Knautschen, kaputt machen und so weiter. Das könnt ihr jetzt mit einem PlayStation Controller machen. Hier. Ist ein PlayStation 4 Controller übrigens. Nee, ist es nicht. Da müsste hier noch so ein Ding drauf sein. Es ist ein PlayStation 2 Controller, so. Und könnt ihr zerknautschen und dann, oh Alter, ich könnte so. Genau, ihr kennt ja Leute, oder das kennt glaube ich jeder mal, wenn ihr spielt und das nicht schafft, was ihr schaffen wollt. Oder ihr werdet von einem 10-Jährigen abgeknallt, der das Spiel gar nicht spielen dürfte. Dann ärgert man sich vielleicht noch ein, zwei Mal, ein bisschen, und dann würde man am liebsten seinen Controller durch die Gegend schmeißen. Könnt ihr damit machen. Macht doch nichts kaputt. Nur, dass ihr jetzt wieder vor der Kamera weglaufen müsst, um das Ding wieder zu holen. Ha! Oh, das Ding finde ich echt witzig. Das finde ich gut. Eigentlich hätte ich es gar nicht aufmachen müssen. Das kann man nämlich so wieder reinstoppen. Ach, ist das lustig. So, auf jeden Fall passt alles wunderbar zu Gaming. Achso, da ist noch was. Ach ja, das ist ja immer jetzt mittlerweile drin. Es ist das... Es kommt auch nicht... Ich verstehe... Egal. Das T-Shirt-Motiv als Sticker. Also Motiv und Sticker. 1, 2, 3. Ich hole einfach den Zettel. So, ihr könnt mitrechnen. Achtung, geht los. Einmal das Sekiro Manga Hanbei, der Unsterbliche. 10 Euro. Rage Maske kostet 20 Euro für die Maske. Das ist schon, wow. Der Sticker veranschlagen sie mit 2,50 Euro. Der Controller kostet 10. Mothman kostet 15 und das Shirt kostet 20 Euro. Das ist die Gamebox im Mai 2020. Es gibt eine neue Kingsbox, die heißt Power hoch 2. Da ist Overwatch abgebildet. Also, wenn ihr eine Box haben wollt, unten in der Beschreibung sind die Links dafür. Was hat zu der Box? Ich finde die sehr gemischt. Also von den Items her nicht, das ist natürlich alles Games, ist klar. Aber was zu lesen hatten wir lange nicht mehr. Auch von wegen einem Manga auch nicht. Das finde ich sehr interessant. Licht. Okay, ist dabei. Es ist ein cooles Item, davon abgesehen. Mir gefällt es persönlich nicht. Muss es ja aber nicht. Es soll ja euch auch gefallen. Ich feiere die Maske und den Controller finde ich super. Das Shirt-Motiv finde ich auch sehr cool. Ach so, Entschuldigung, von wem ist denn das? Steht nicht dabei. Schade, es steht nicht dabei, von wem das Shirt ist. Also das Motiv vom Shirt. Fände ich interessant zu wissen. Wenn jemand das Shirt designt hat, das Gamer-Shirt, kann er mir gerne mal die Info geben, weil ich würde gerne wissen, welcher Künstler dafür verantwortlich ist. Bam!
Wenn euch die Box gefallen hat, lasst doch gerne einen Daumen da. Und wenn euch das Video gefallen hat, lasst auch einen Daumen da. Also wenn euch die Box nicht gefallen hat und das Video dafür gefallen hat, lasst einen Daumen da. Wenn euch das Video nicht gefallen hat und die Box dafür gefallen hat, lasst einen Daumen da. Wir können nur gewinnen. Ich danke euch fürs Zugucken. Wie gesagt, lasst ein Abo da, drückt die Glocke, damit ihr wisst, wann ein neues Video online geht. Und wir sehen uns dann im nächsten Video wieder. Bis dahin, entspanntes Tschüssikowski und stay nerdy. Ihr Kekse!